Okay, Leit, servus. Zurück sin mer bei Mad Max. Und wieder mal befinden mer uns bei Deep Fryer. Wo trebt er denn? Ja, den Beten sog ich, diesen Deppen. Was hammer do? Eine Mission? Wart einmal. Ach so, was is do? You should be careful. There is more for you out there. I saw it when running with my child. A hatch in the ground, leading down to wealth. Perhaps something which will help you. Something which will help you find her. Ein Schuss ins Blaue. Eine Zufluchtsstätte. Ja gut. Baby, die find ich schon. Pass auf, was können mer sonst noch machen? Wie schaut denn do aus? Mittlerer Vorrat. 1000 Schrottteile, hab ich die? Steht das? Jeden Tag eine gute Tat, das gehört dazu. Ja, pass auf. Schau mal aus. Okay, Chum Bucket. Jetzt fahren mer. Ja, wo fahren mer hin? Wart einmal. Eine Schatzbegegnung. Der Big Chief. Ach so, die Hauptmission. Ja, pass auf, jetzt mach ich erstmal was Kleines, geht zum Warmwerden. Und dafür fahren mer jetzt. Was hammer denn do? Ödland-Mission. Da hinten. Der Vogelscheuchen. Ja gut, fahren mer jetzt bei Dorf, geh. Chum Bucket, halt die Schnauze. Scheiße, da kommen se. Da geht schon mal gut los. Wie schaut denn aus? Honig, Honig. Ich hätt gemeint, die möchten treffen. Sniper, wo? Ah, da hinten. Ja gut, da komm ich eh noch. Die Schatzbegegnung. Oh. Da im Müllacker. Da meine Begegnung. Ah, da vorn. Da möcht ich her, hier der Hamperer. I'll keep an eye on her. Chum Bucket. I've only heard of him. But now I also need to see him, in front of me. Please, drive him here to me. Show him to me. I have this loot here if you want it. Was hat er? 50 Stück Schrott als Belohnung. Das is alles. Oh, he's even more warped than they said. Das war's. Er wollt grad den Krüppel sehen. Beautiful. Fine creature of our playful wilderness. Ja, Chum Bucket, fahr mal lieber. So, Mann, ich möcht die heiraten. Okay, Leit, was hammer sonst noch? Relikt. Lauter Vogelscheuchen. Duck River. Hammer Bauteile? Net, gell? Ja, dann fahren mer halt, ja, von da oben. Sniper. Ah, da hinten war ich auch noch net. Ja gut, ich würd mal sagen, machen mer eine Nebenmission. Ja, wer ist denn das da? Komm, angetreten, mag ein bissel raufen. Ja, die mögen mich. Ich glaub, die fürchten mich. Ich mein, ich bin doch der Champion von Geisttown. Hey, Kumpel, gib mir Uzi. Da was drin? Wart einmal. Madenformteile, da schau her. Reine, außer da. Oh. Hat neigedroschen. Das is gut. Ich bin's, der Champion. Ja, pass auf. Ein Kanister. It's you. You're the one Scrotus wants. Wie schaut denn aus? Wer meckert? He's naked. Sind die Deppen? Oh, nimmer lang. Careful. Ja, aber hallo. You're Scrotus. Du geh. Bratzen weg. Oh, jeder. Hey, fix. Hat der nicht weiter, oder wie? Get your fight face on! Vorsicht, der Schildbrecher. Der hilft grad nicht immer. Oh. Jetzt aber. Oder nur? Wird bestimmt. Ja, pass auf, e Brotzeit. Zwei Schrotteile. Wobei, scheiß drauf. Nehmen wir grad die Bauteile mit, gell? Wobei. Nehmen wir sie mit. Ja und? Oder nimm. Ja, da brauchen wir Wasser. The storm of storms! She found us! We'll die! Not if we outrun it. Ein Sturm zieht auf, ja, das freut mich ja gar nicht. Wobei, brauch ich gar nicht. Der Sturm kommt. Im Grunde wollt ich grad zur Nebenmission gehen. Oh. Wo ist der Sturm? Hinter mir. Oh, here comes a mighty duster! Aber hurtig. Vielleicht kommen wir den Sturm davon. Get your piston down! Sharpshooter! Alter, da grad noch, gell? Der fix schleicht die. Immer diese Leichen. By all that is holy, hurrah! Ja, wie schaut's aus mit dem Sturm, ha? Bin ich ihm davongekommen? It's an abomination and a waste of good metal. Ja, pass auf, das war ja gleich ums Eck, oder? Die Nebenmission. Ja, so, ich glaub das aa. Eine ewige Rumkutschiererei. Ah, da is. Was macht der da oben? Chum Bucket, festhalten. Geht bergauf. Only in the darkness here I could see. Durchs Gebirge. Was macht er dann da rum? Der brennende Hügel. One blast of the fuel and he's cooked! Wer ist da? Geh weg, du Vollspacker. Bescheuert, oder wie? Oh, ich seh schon, muss ich aussteigen. Oh, just leave me here then. I'll spend some quality time with my chamber of combustion. Oder nur? Noch nicht, geh. Der brennende Hügel. Ja, was tu ich da? Was sagt er dann? Begib dich zum brennenden Hügel und sieh dich um. Ja und? Was soll's da geben? Da ist nix schön. Er hat gesagt, sieh dich um. Ja, da drüben ist der Crow Diesel. Wie schaut da unten aus? Irgendwo versteckt. Ja, schaut nix aus. Only in the darkest hour, it said. Ja, wer ist denn das da? Suchst du mich? Schon, oder? Sehnsüchtig. Dieser Volldepp. Weg mit die Reifen. Pass auf, jetzt fahr ich mit um. I told you, Saint. Gleich ist da rum mehr los. Right. She's out roaming the Barrens now. We have to come back. Nur nachts verfügbar. Ach so, scheiße. Ja, was haben wir da? Finde Crow Diesels Auto. Das ist auch noch. Was soll das da sein? Crow Diesels Auto. Aber da nicht. Aber wo ist der Pappenheimer? Wo steht er? Du, sag mal, ja? The road pines for you, wild-eyed stranger. Will you rev and roar and spin the great wheel once more? You will. Was treibt der da? Also, der Nagler des Hauses. Der nogelt gern. Ja, Buam. Da kumm ich zumindest net weiter. Scheiße, ich glaab, da muss ich noch nach vorbeigehen. Net wieder einer. Haben wir ein Problem? Ja, bestimmt. Ja, pass auf, da muss ich erst nachts vorbeischauen. Das heißt, dann fahren wir da hinten. Nach Geisttown. Geisttown, ich komme. Komme geflogen. Oh. Kann auf Dauer ein bissel ungesund werden. Und bei der Nebenmission muss ich nachts vorbeischauen. Hilft nix. Dann holen wir jetzt den Big Chief, oder? Tät ich sagen. Den haben wir verdient. She glides! Er gleitet, oh. Klingt ein bissel pervers. Also, mir glaubt das. Wer legt da die ganzen Felsen hin? Warte mal. Mei Werkstatt. Kann ich denn mei Ding ausbauen, ha? Mei Harpune, was sagst denn? Ach so. Scheiße. Die Voraussetzung noch net erfüllt. Da muss ich in irgendeinem Gebiet auf Null sein, gell? Da kann ich freischalten. Ja gut, Leute, da sind wir wieder. Vorsicht, Abflug! Ja, so, mir glaubt das. Der ganze Müll da. Der geht dringend nochmal gekehrt, gell? Warte mal, ich seh die Deppen da oben. Schicht im Schacht. Ja gut, da sind wir wieder. In Geisttown. Haben wir uns zuletzt mit den Schrotters rumgeprügelt, gell? Dem alten Sauhund.